weil er ist rückwärts Sternen abflogen. Oh, wie Deli! Schreit oder wie am Spieß, weil er nimmer kein Staub auf seine Fies. In dem Moment kommt der Glellader ums Eck und sagt, ich kann nur fahren, aber erst 5 Schalle geht. Oh, wie Deli! Mit mir und Auto und sie in Ruhm bringen den sterrigen Bock. Als Ruth den Sieg kriegt sie einen riesen Schock. Oh, wie Deli! Sie sagt zu ihm, da tust mir dieses Jahr nicht mehr aufpassen, gau. Und tut am Mittagmorgen 5 Martins Nagelglatt verschwinden lau. Drum, Martin, du das nächste Mal mit Klingeln probieren. Nur tust du auch König aus der Schädel riskieren. Oh, ich muss trinken. Narrenrat in Nöten. Oh, Fideli. Isri Narrette sind einfach schöne Männer. Die Hunde alle wei, gute Uniformen dann. So tun sie auch die Sachse im Rumstolzieren. Und mund ihre die Hose und Kittel präsentieren. Oh, wie und von deiner Kerle seid, da stimmt doch etwas in. Ich hau so ein Zwicker im Schritt. Auf diesen tut er nochmal am Gürtel rumreiben. Und mund, ich würde da noch mir so gescheiße. Oh, wie Deli! Zell war er noch in der Fall, aber der Gürtel tut und knall. Das war kurz vor der Umzug los. Und so hat der Kerli den ganzen Umzug mal leer mit Zirrus. Oh, wie Deli! Einmal will er rutschen die Hosen ab an Knie. So ist halt mit dem Gürtel, wo ich tief. Oh, Fideli! Drum, blonde Wald, lass dir das ohne Zeit ziehen. Vom Umzug machen wir den Gürtel tief. Nur durch die Dau in von Leid blamieren. Wenn der Mosch. Ah, Moment. Nur tust du nicht vom Leib blamieren, wenn du musst mit deinen Käsefies rumspazieren. Oh, Fideli! Oh, Fideli! Narrenschar in Angst! Oh, Fideli! Nach dem Narrentreffen in Sachsenheim ist es gesehen. Man hat gemeint, der Martin Muschel macht Narren hin. Oh, wie er hockt auf dem Busfahrer im Sitz. Das ist jetzt überhaupt kein Witz. Das heißt, den Bus du jetzt rumbringen. Noch können die in dem Karren noch ein wenig singen. Oh, wie Deli. Der Chauffeur kann ja mit dem Bus in Umgau. Den tu ich jetzt mit Vollgas hohem Lauf. Nachher, wo dann in dem Bus drin sitzen, fahr da zum Blut und Wasser schwitzen. Oh, wie Deli. Der Kerl will den Karren starten, nur dort sei zum Glück geklappt.
der Wein hat den Körper leicht an Muckelholz rabhauben. Nun zu einer Fahrzeug statt der Toto einfach in Taugen. So ist der Narrenschau, der Todesfahrt entkommen. Und man hat Erleichterung aus dem Bus vom Nummer. Drum hat ihn Toto, wenn flinkt einmal in die Leergau. Da kaufst du aus der Tür vielleicht ein Bus voll, mit Vollgas hohem Lauf. Oh, Videli, gibt der Rot einfach besser im Auge, wenn sie so drei versoffene Hunde rum hat. Oh, Videli. Tut sich nur von selber verstauen.
mein Schwiegervater um den Nahen. Mein Mund, der im Felsen, dass du diese Schleue unserem Bursche auch noch zukommen lässt. Damit dieser die Uhrzeit 13:30 Uhr auch als halbe zwei erkennt. Auch unserem Fußball-Legionär Chimpy gibt die nötigen Kräfte, um in Möbler Narrenklot die gleich gute Figur abzugeben, wie im Pressepfeifer. Und nicht umherzujucken wie ein Gummimali. Gummimali. Da das ist ein Kreis noch versterben, der Bach wieder abnimmt, weil sie die Label passt im Nimmer. Aber der sollte es nicht mal noch im Narren treffen tun. Oh, viele Sachsenheim rumhangen. Oh, Vieli, die Halbnatur der da rumsaufen. Lieber Service auf der Salzstuhl. Oh, am schmutzigen Hetzig, den am Muschal auch mal wieder auf der Fassel ziehen lassen. Am Ende von dem Arbeit und einige Striche finden auf ihrem Deckel stauf. Oh, Fideli! So, jetzt wird der Fidelis von der Tragbare runtergemacht. Und kommt jetzt zur Verbrennung. Oh, Videli! Oh, Videli! Nur weil du gesoffen hast, weigerst du dich nun, die Anweisungen der Narren zu befolgen. Doch geht's nun durch deine versoffene Natur, wirst du dich nie vom Alkohol befreien können. Oh, Fuß in der Rede bedeutet, die Wahrheit zu sagen. Nun geh in das Feuer des ewigen Alkoholismus und entsteh wieder. Im nächsten Jahr am Schmutzigen. Oh, Fideli. Also, nun ist auch in Uelflingen die Fasnacht beendet. Jetzt 17:47 Uhr, schmutziger Sommerstag. Ich bin nicht.